Ach du meine. Mhm. Das ist nicht normal. Man weiß nie Autos immer, wenn ich filme. Uh. Das blitzt aber jetzt heftig. Und ach du Scheiße. Jetzt geht's aber ab. Den Blitzer. Oh. Mein Wetterradar sagt kein Gewitter an. Ach du Kack. Jetzt geht's aber ab. Oh, jetzt kommt schon wieder vom Bodensee her. Boah. Fuck. Was war das für ein Blitz? Den habe ich wahrscheinlich drauf. Der kommt gleich dann, wo der Blitz runtergekommen ist. Bebt jetzt bebt das Wohnzimmer. Ups. Muss weiter in den Himmel hinauf. So.
Mm. Das Licht vom Dach aus. Das interessiert mich ja nicht. Dann hau noch mal so Blitze raus wie gerade eben. Hm. Den einen Blitz habe ich nicht drauf. Wow. Ja klar, immer wenn ich woanders schwenke, ist woanders der Blitz. Das ist immer so. Den habe ich jetzt drauf. Hey, ich muss in der Mitte bleiben. Und muss ich weiter rauszoomen. Bah. Zu hell. Das war gerade zu hell.
Wo ist der Regen? Muss es regnen, bevor es gefährlicher wird. Boah, den Blitz hab ich drauf. Der erste richtige Blitz. Den hab ich drauf, den hab ich drauf. Jetzt kracht's gleich richtig. Und nochmal. Jetzt weiß ich hinterher, jetzt kracht's richtig gleich. Und noch ein dritter hinterher, jetzt kracht's dreifach. Er haut in der Mitte raus. Blitze. Das Dachfenster liegt, das nervt gerade zu. So habe ich alles drauf, wenn ich so bleibe.
Hat dich jetzt dahinter auch. Jetzt fängt von allen Seiten an. Soll ich jetzt anfangen mit Filmen? Da, da, da. Oder da. Oder da. Das Gewitter sieht weiter aus. Das ist da hinten. Ja, das kühlt nicht ab. Luca, lass es. Wamp. Schau dir dahinter die Blitze raus. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Blitzt aus allen Seiten. Wo bleibt der Regen? Jetzt wird es langsam gefährlich. Da blitzt.
Ups. Ich weiß nicht, wo ich stehe, wie ich, in welche Richtung ich filme. Und das Gewitter zieht schnell so weg. Dieses Jahr ist echt viel Gewitter. Ist alle Gewitter von diesem Jahr schon auf meinem YouTube-Kanal. Jetzt blitzt nicht mehr Richtung Bodensee her, jetzt blitzt es von blöde Haus. Das Licht ist zu hell, verdammt nochmal. Zu hell zum Filmen, toll. Gott. Ich kann im Treppenhaus und ist trotzdem Licht an. Das ist scheiße. Mann.